muss auch sagen, ich finde nichts Anstrengenderes als richtiges Fahrradfahren, ne? Spinning eine Stunde, gar kein Problem. Mein Fahrrad zu Hause, easy peasy. Richtiges Fahrradfahren. Oh. Und dann immer Berg runter, Berg rauf. Berg runter, Berg rauf. Leckt mich einer am Arsch. Also ich würde sagen, offiziell mit dem heutigen Tage, ich wohne hier schon seit ein paar Jahren, aber egal, bin ich offizielle Hamburgerin. Richtig stabil, mit Regen in der Fresse, auf dem Fahrrad im Winter. Geil.